Das Leitbild der Wertmann-Werkstätten heißt Arbeit möglich machen. Auch im Förderbereich in unserer Werkstatt unterstützen wir unsere Menschen mit Schwerst Mehrfachbehinderung bei einfachen Montagearbeiten. In den weiteren Gruppen liegt der Schwerpunkt in der Förderung der sozialen Kompetenz, Betreuung und Pflege. Die Förderung ist für den Bereich ein dynamischer Prozess kontinuierlicher Entwicklung.